Hallo YouTube und Anime Freunde da draußen. Heute packen wir das neue Volumen von Nisekoi aus, Liebe Lügen und Yakuza. Das hatte ich letztes auch schon gemacht, musste ich leider auch umtauschen, es war ein Paket mit drin, aber wir müssen mal machen, das ist das Volumen 2 von der Staffel 2 und das packen wir zusammen aus, gibt es auf DVD und Blu-ray, wird wieder von Kase Anime vertrieben und gucken wir doch einfach mal rein. Ich habe das schon mal ein bisschen hier vorbereitet, das Motiv gefällt mir richtig gut. Also von den Animationen und Zeichens, die ist Nisekoi einfach top. Ich muss aber sagen, dass die Story so bei der zweiten Staffel jetzt nicht mehr so in Fahrt kommt wie bei der ersten Staffel. Nichtsdestotrotz finde ich sie noch gut, aber die erste Staffel hat mir noch besser gefallen. Hier haben wir die Episoden 7 bis 12, Sprachen sind Deutsch und Japanisch, Untertitel Deutsch, Laufzeit 150 Minuten, Bildformat 6 zu 9, Sound-Distory Digital 2.0, Bonus haben wir hier Poster und Postkarten. Ja, gucken wir mal rein. Also die Nisekoi-Gelumen sind auch immer sehr schön gestaltet, wie ich finde. Auch ein sehr schönes Motiv, sehr schön anzusehen. Dann haben wir hier wieder ein schönes Motiv. Dann stehen hier die Episoden und dann haben wir hier zwei Dissichtungen. Bei Bube war es wieder nur eine Diss. Na, Komposter. Zeige ich die euch auch mal kurz. Das war das. Und dann haben wir hier Postkarten, die auch sehr schön gestaltet sind. Auch wieder aus sehr schönem Material. Und das Poster, was natürlich dasselbe sein wird, wie auf dem Cover. Ihr seht schon, es ist dasselbe. Also muss ich das ja nicht aufmachen. Jo, das war Nisekoi. Ein kleines kurzes Unboxing zu einem verspätenden Video. Der Release von Nisekoi-Gelumen 2 ist ja auch schon was länger. Aber, wie gesagt, ich tausche das erst immer um und dann kommt das dann halt später bei mir. Ich hoffe, das Video hat sich trotzdem gefallen. Ich würde mich über eure Kommentare und Bewertungen sehr freuen. Wir sehen uns im nächsten Video. Bis bald. Euer Gabatrons. Tschüss.